Entschuldigung. Wie kann ich das Machen wir jetzt muss mal einfach. gucken. Komm, wir spielen wir jetzt einfach, oder? Vielleicht sind die anderen ja dann direkt danach schon da. Viel Spaß. Okay, wenn ihr meint, Entschuldigung, ich hatte das nicht auf dem Schirm. Ich spiele auch erst das zweite Mal. Ah, ich habe den Shooty gerade tot bei den Kameras gefunden. Also ich bin. Der Kill kann gerade erst gewesen sein, weil ich habe über die Ecke noch gesehen, wie er reingerannt ist. Hast du gesehen, ob sonst noch jemand reingerannt ist? Das ist ja die Muss ein spannende Van-Kill Frage. gewesen sein, also nein. Also ich bin ohne Alibi einfach in der Cafeteria und habe meinen Download da gestartet, weil ich noch überfordert war vom Leben. Achso, nee, doch. Also ich war in Medbay, da standen irgendwie zwei Leute um mich rum, als ich einen Scan gemacht habe. Und dann bin ich von Ja, das waren dort, Shooty und ich. dann bin ich von dort zu Shields. Scan in Medbay, okay. Das kann ich bestätigen. Du kannst bestätigen, dass er noch da ist? Nee, ich bin jetzt gerade in Shields. Ich kann bestätigen, dass Lukas gerade in Medbay war und ich und Shooty waren auch in Medbay. Allerdings, ich habe am Anfang hier Elixier gemacht, Probe gemacht und bin dann zurück in Cafeteria und Richtung Electrical aufgebrochen. Okay. Da hätte ich mich fast gleich getroffen. Wo bist du gerade? Electrical. Hab da irgendwie die Hälfte meiner Tasks ist Electrical, deswegen bin ich da direkt hingerannt. Also ich finde es Macht gerade Sinn. interessant. Die eine Gruppe sagt, sie wäre Electrical, die andere Gruppe war Shields und aus meiner Sicht ist kein weiterer in die Kameras sonst gelaufen. Mit anderen Worten, derjenige war direkt im Vent oder irgendeiner Genau, muss. es gibt zwei Möglichkeiten, in Security reinzuwenden. Einerseits aus Medbay und andererseits aus Electrical. Und wenn ich hier aus Medbay reingewendet wäre, hätte Lukas das eigentlich sehen müssen. Mal ganz davon nicht zu schweigen, dass es noch möglich ist, dass das ein Self-Report ist. Genau, das ist nicht auch meine Vermutung. Ich meine, wenn er gesehen hat, dass er um die Ecke rennt, so schnell kann doch gar keiner wenden. Ich mach Skip-Vote. Noch einmal Luxus. 5 Sekunden. Oha. Oh. Also ich war links gerade bei Simon Says. Ich hatte noch zwei Knöpfe zu drücken. In der Bitte Simon Says. Diese Choreo. Der gute Lukas liegt von Storage nach Electrical direkt in dem Gang. Storage nach Electrical. Das war fast zu befürchten, weil entweder er war gerade, wobei er hätte gerade auch in Admin noch den Alarm machen können, oder wer war das? Ich habe beide Alarme gemacht. Deswegen, also ich weiß nicht, was Barry gemacht hat, aber ich bin in Admin reingelaufen, habe den Alarm eingegeben, habe OK geklickt und bin weitergelaufen und Barry ist da einfach stehen geblieben. Ich habe vergessen, dass man OK klicken musste, und hab mich gewundert, warum der den richtigen Code nicht angenommen hat. Das Also Lukas ist nicht verwunderlich, weil der Einzige ist, der von mir hart gecleart werden konnte. Als offensichtlichstes aller Crewmate ist es halt, ja, ist halt scheiße, wenn er alleine rumläuft. Scheiße, wer Seid ihr alleine zwei rumläuft? Zusammen rumgelaufen, Baum? Du und der Jan Karl? Nee, eigentlich nicht. Also jetzt in letzter Zeit, seit wir hier gemeinsam alle in O2 waren, waren wir Schon irgendwie unterwegs. Wir standen zusammen vorne im Dingenskirchens drin, habe ich eine Aufgabe gemacht, im Cockpit des Raumschiffs, und danach sind wir eigentlich mehr oder weniger zusammen da rumgerannt. Also, ich hätte jetzt eigentlich gesagt, wir waren zusammen unterwegs. Ja, ich gehe mal stark davon aus, dass der Kill vor dem Oxygen war. Ja, wahrscheinlich schon. War In dem vor dem Oxygen nämlich der erste Ort? Und in der Zeit war glaube ich, zumindest Barry in Dings im Also, Admin. ich gehe davon aus, dass wir uns beide uns ziemlich gut clearen können, weil davor war unten die Tür zu. Als die Tür zuging, bin ich ja erst an die Admin-Konsole gegangen, hab davor hier die Kabel verbunden und sowas alles. Von daher, ich glaube, du hast mich die ganze Zeit sehen können, bevor Oxygen war. Das heißt, wenn du mir nicht unterstellst, ich hätte während Oxy den Kill gemacht, können wir uns ziemlich proven. Wer cleart wen? Dann müsste entweder Baum oder Jan Karl. Einer von beiden. Ich bin spontan immer für Baum. Immer für mich im Zweifelsfall. Wir können jetzt aber noch nicht machen, ist das Problem. Doch, können wir schon. Nee, Warum? können wir Okay, nicht. dann, Ich kann es dir okay. erklären. Wer jetzt nicht gewotet hat. Ich kann es dir erklären. Genau mathematisch. Wenn wir jetzt den Falschen kicken, dann gibt's nämlich hier Dingsbums, wie heißt's? Egal. Ah Gott, wie heißt's? Gleich einfach den Kill und dann ist Ende. Lach's nicht an. Ja, jetzt haben wir es eindeutig. Siehst du, deswegen habe ich vorhin nicht gewotet. Also, habe ich die Animation richtig verstanden? Baum, hast du da gerade jemanden umgebracht? Ich bin ja auch ein bisschen. Ja, ich bin auf den falschen Knopf geraten. Das hast du sehr gut gesehen. Genau als das Licht anging und ich gerade raus bin, kam der Kill. Das war einfach der Missklick, aber wenn ich jetzt auf Tür drücke, ist es vorbei. Ich bin ja ganz stolz, das ist das erste Mal, dass ich einen Mord Genau, gesehen habe. deswegen, ja, ich denk, deswegen habe ich auch. Ich drücke jetzt auf O2 und wir standen so schlecht, dass ich jetzt bei O2's Spiel vorbei sein muss einfach. Aber vorhin hatten wir in der Situation halt ein 50-50. Und dadurch hatten wir jetzt noch einmal die Gelegenheit, die Info zu holen. Wenn wir den falschen Nee, gekriegt Ja, hätten- aber es war einfach nur saublödes Licht anzumachen. Jetzt ist Licht aus und wenn ich eben jetzt an der Stelle auf O2 drücke, statt einfach den Missklick-Kill zu machen, sind die Chancen bei 0, dass ihr das Spiel gewinnt. Ja, aber wenn was, ich sag mal so, wenn es Nein, nicht bei Licht null, aus aber ist, kannst du keinen anderen Dings machen, oder? Warum magst du ganz kurz? Eine andere Sabotage. Der Warum machst du Cooldown dann- war quasi unten für Sabotage. Wie gesagt, ich hab's einfach nur falsch gedrückt. Warum magst du ganz kurz Kalle die Spieleinstellungen durchgeben? Als Confirm Ejects ist egal. Weil ich erst mal gucken muss, wo ich die einstellen kann. An der Konsole bei Game. Wo? Beim Am Laptop. Laptop laufen. Konsole zum Laptop? Beim Laptop hast du rechts die Option Game und da kannst du alles einstellen. Ja, wunderbar, da bin ich. Und was soll da jetzt passieren? Jetzt auf Crewmate Vision runter auf 0,75 oder 0,5. Kill Was Cooldown. Was? Crewmate, Crewmate Vision. Genau. Crewmate Vision auf 0,75. Ja, 0,75 oder 0,5 sogar. Und dann das nächste ist Kill Cooldown hoch auf 20 Sekunden oder so. 30 haben wir gehabt und das hat voll gepasst. Taskbar Updates würde ich Only Meetings machen, weil gerade war es halt so, ich konnte quasi keine Tasks faken. Wenn ihr genauer hinschaut, entdeckt ihr mich sofort. Doch, du musst dich einfach nur bewegen, wenn sich der Balken bewegt. Aber ich gebe dir recht, das Verdeckt ist angenehmer. Nein, nur ist halt relativ, Taskbar Updates sind halt so einfach zu durchschauen. Das stimmt. Also wir haben einen Kill-Cooldown von Was soll ich bei 25 Aufgaben bei Taskbar Updates eintragen? Nie. Meetings. Dann wird es immer aktualisiert, wenn wir ein Meeting abhalten. Und Visual Tasks auf Off. Genau. Also Und die Tasks generell gerne ein bisschen mehr. Also Common Tasks Aus. Ist mir egal, da können wir ausmachen, ist mir wurscht. Aber ansonsten Long Task würde ich irgendwie 2 bis 3 machen, Short Task irgendwie 4 bis 5. Ja, 3 und 3 könnte auch passen. Ich habe jetzt 3 und 4 eingestellt. Drei lange, vier kurze Aufgaben. Ja. Genau, und ich glaube, der Rest habe ich auch nach bestem Gewissen eingestellt. Ja, dann probieren wir es mal. Ich hätte mal noch eine ganz Armin ist kurze jetzt übrigens Frage. auch da. Wie bitte? Ich hätte noch Armin eine ist jetzt ganz auch da. kurze allgemeine Frage. Wenn's Licht aus ist, kann man, das ist ja eine Sabotage, kann man da gleichzeitig dann noch eine andere Sabotage drücken? Nein. Du kannst Nee. höchstens Türen schließen. Okay, das heißt, im Zweifelsfall wäre es jetzt besser gewesen, gerade einfach das Licht auszulassen. Wäre eine Option, habe Ja. ich aber nicht drüber nachgedacht. Außerdem, dann hätten wir keinen Kill gesehen, dann hätte er uns wahrscheinlich abgemessert. Der Kill war eh ein Unfall, aber wie gesagt, O2 war an der Stelle schon der richtige Move. Ich starte dann jetzt mal, ne? Wollen wir das wie wirklich gesagt- bei 7 Tasks den Kill-Cooldown auf 20 lassen? Da kann man fast schon auf 30 gehen. Wir haben den Kill-Cooldown auch nicht bei 30 nicht 20 zu im viel. Normalfall. Ich glaube, wir haben 25 oder 27,5 oder sowas. Aber hast du nicht gerade Aber gesagt, nicht- dass der Armin da wäre? Nicht bei 5 gegen 1, ja. Wir haben leider 6 Spieler Maximum eingestellt. Und Armin ist gerade auf den Discord gekommen. Dann brauchen wir eine neue Lobby. Und warum willst du noch mal eine machen und wir gucken, ob Kalle doch bei dir draufkommt? Macht ihr mal, ich spring kurz aufs Klo. Wie kill ich denn? Wie komme ich denn jetzt hier raus? Ach ja. Ganz normal die Lobby verlassen. Sowieso und so. CHJ, RJF. Could not find the game you're looking for. Witzig. Nochmal probieren. Lukas ist drauf. Lag vielleicht daran, dass ich einen falschen Code eingegeben habe. Ja, jetzt ist auch Jan Carlo. Sehr gut, Dieter, bester Mann. Ah, ich fand glaube immer übrigens- noch, dass der Baum einfach es falsch gesagt Aber hat. wer ist Dieter? Und Dieter ist Philipp. Ist Fred. Alter, das ist ja schlimmer als beim Geheimdienst hier. Ja. He who has many names. Oder der, dessen Namen nicht genannt werden darf. Dann nenne ich mich ab jetzt Tom. Aber wir haben doch einen Tom. Nee, wir haben einen Tim. Hallo Armin. Servus, Baum. Hallo Armin. Guten Tag. Warum wir wieder deine Tastatur? Ja. Das liegt an meinem grandiosen High-Quality-Mikro, Alter. Das da zugegebenermaßen ziemlich im Weg steht. Hast du kein Headset auf? Doch. Klar. Okay. Aber das Mikrofon ist halt relativ sensibel. So, jetzt müssen wir noch auf Barry warten. Und dann. Barry hat gesagt, wir können ohne ihn mal eine Runde spielen. Ach so, so genau habe ich ihm nicht zugehört. Ja, aber mit sechs. Ah, hä, Einstellungsfehler übrigens. Wir haben nur einen Imposter. Ja. Bei Ja, aber dann 7 können wir ist jetzt ja auch noch okay. Dann können wir jetzt eigentlich eine Leuten. 6er Runde Also bei 7 will ich nicht mit 2 spielen. Das wird Das hart. sieht mich auch nicht mit Das wird eklig, ja. Dann lass doch kurz die Runde spielen. Okay. Wenn Barry eh sagt, dass wir eine ohne ihn machen können. Viel Spaß. Viel Spaß. Re. WW. Gerade übrigens von dem Kollegen die Nachricht bekommen, der kommt jetzt doch nicht. Der gibt was aufs Latsch. Der hat die letzten 2 Tage wohl nicht gepennt. Oh, das. Habt ihr schon gestartet? Ja. Ja, wir sind Vor gerade. dem Dings, vor dem wo man die Türen gucken kann, da liegt der Armin. Wo man Vor Sensor meinst du? Hä? Vor Sensor meinst du? Keine Ahnung, da wo man halt Ja. nach den Türen gucken kann. Also ich war gerade auf dem Startfeld und habe da so einen Switch umlegen müssen links. Und war jetzt gerade auf dem Rückweg kurz vor Medbay. Also ich wäre da auch gleich hingekommen. Den einzigen, den ich in der Gegend gesehen habe. Bitte? Kalle? Nochmal? Auch nicht richtig. Ich habe mir nur einen Mountain Dew gezogen, alleine, habe ich gesagt. Entschuldigung. Okay. Also ich habe Armin zumindest mal in Medbay-Gegend gesehen, nach dem Reaktor, weil er da auch hingelaufen ist, aber ich bin dann halt nach links weg. Deshalb war zu dem Zeitpunkt niemand bei uns. Also, Also, Ich habe den gemacht, ja. Und da ging's Licht aus. das heißt aber, Lukas, du bist nach dem Reaktor im Prinzip da auch vorbeigelaufen. Hättest ihn dann sehen müssen. Das heißt, es war definitiv nach Reaktor. So, ein bisschen nach Reaktor. ziemlich sicher. Aber ich bin ziemlich safe. Wie gesagt, zwei Leute müssten mich auf dem Scanner stehend gesehen haben. Die, 30 Sekunden, by the way. Lukas, hast du auch nur hier die beiden Tasks in Lab? Because Ich hatte eine, die Sortiernummer unten, und jetzt habe ich noch in Cafeteria und auf dem Balkon eine. Okay. Also ich, Und Giancarlo hast gemeint, du bist in Cafeteria. Genau, da stehe ich gerade rum. Ich würde skippen. Angesichts der Zeit. Ist Jan Karl der Tote? Armin ist der Tote. Oder Min in Discord. Okay. Hi Lisa. Hi. Hallo. Seid ihr gerade am Zocken? Ja. Okay. Baum, sag mal ganz ehrlich, du hast oben in dem Lab, wolltest du gerade wenden, als ich reingekommen bin, oder? Nee, ich wollte nicht wenden. Ich bin einfach, als ich dich getötet habe, gewendet. Baum, du hast so einen Dusel gehabt, dass du mich noch erwischt hast. Ich habe dich nämlich wenden sehen. Ich war kurz davor, dich zu Ja, ich wenden. weiß. Natürlich. Aber sag mal, hast du gerade gewendet, hast du einen Giancarlo umknatzt, oder?